links. Was verzogen. Was? Oh! Oh ja! Oh, sind die so da hinten? Sind die bescheuert? Wer? Da, die sind weiter nach hinten gegangen. Boah, voll laut. Hammer. Noch viel lauter als wie bei uns jetzt drauf. Oh, das war voll schön. Das kommt voll schön her. Meine Hose ist voll los. Tristan, wo ist meine Tasche?